berichten Sie mir, ob man in den Albtraum geht. Расскажите, ну, мне надо перевести, чтобы все слышали. Да. Расскажите, когда у меня свое сны. Это было 3 часа ночи. Каждый раз 3 часа ночи. Я спал. Ко мне приходит, я чувствую ощущение какой-то фигуры. Потом ощущение тяжести здесь. Интраум. Во сне. И ощущение того, что мне сейчас не хватит воздуха. И тогда чувства, как сказала коллега, они уже были. Чувства. Есть ли какие-то картины, которые вы в голове имеете? Картины не было. Было какое-то такое вот, ну не знаю, что такое, как какой-то ком здесь, какое-то чувство тяжести. И ощущение того, что кто-то рядом есть. А то вима да. Тут кто-то есть. Im Traum, also wenn Sie aufwachen, im Traum haben Sie das Gespür, dass jemand da ist. Когда вы просыпаетесь, вы чувствуете, что во сне кто-то рядом с вами есть. И во сне, и не во сне тоже. А когда вы просыпаетесь? Also wenn Sie aufwacht, wird das ja im Schlaf ja mitbar. Und wenn Sie aufwacht, wird das doch ja, das noch nicht. Okay. Dieses, dass es um 3 Uhr nachts ist, wissen Sie das schon im Traum? Oder Sie schauen auf die Uhr? То, что вот это 3 часа ночи, вы знаете уже во сне или вы смотрите на часы? Okay, das heißt, ich wiederhole es nochmal. Sie träumen, dass Sie da liegen. Es kommt eine Figur. Я повторю еще раз. Вам снится, что вы лежите, подходит фигура. Es ist dunkel um Sie herum. Темно вокруг. Sie spüren dann eine Schwere auf der Brust. И вы чувствуете тяжесть на груди. Им fehlt die Luft. И вам не хватает воздуха. Und dann wachen sie auf. Вы просыпаетесь. Und haben das Gefühl, dass diese Figur immer noch И у вас есть чувство, что эта фигура здесь еще присутствует. Dann, потом я смотрю на часы. Dann schaue ich auf die Uhr. И 3 часа ночи. Okay. И сердце так. Сердце клопит. Was ist für Sie der schlimmste Moment im Traum? Какой для вас самый плохой момент во сне? Страх, что здесь, что-то здесь мне мешает дышать. Это Angst, dass jetzt hier etwas stört. Das lässt mich nicht. Und dieses, dass Sie nicht atmen können, ist das von der, ist das von der Figur? Macht die etwas mit Ihnen? Это вот то, что вы не можете дышать, это исходит от фигуры, это она что-то с вами делает? То, чтобы она приблизилась и прямо делала, нет. Но ощущение у меня, что это от нее. Also das genau, das Gefühl, dass das gut, das macht, das nicht. Aber ich habe eigentlich gespürt, dass ich glaube, dass das davon geht. Und das Gefühl, dass sich da etwas zusammenschnürt, das ist etwas, was daraus resultiert, dass diese Figur hier ist. Ja, und es gibt das Gefühl, dass mich etwas beschäftigt, das kommt von der Figur. Und das, dieses Zusammenschnüren, ist der schlimmste Moment im Traum. Ja. Und вот это вот, что меня удушает что-то, это самый плохой момент во сне. Gibt es irgendwelche Gedanken, die Sie in diesem Traum auch haben? Есть ли какие-то мысли, которые появляются в этом сне? Muss nicht sein, aber... Да, не обязательно, возможно. Нет. Gut. Dann versuchen wir doch mal
diesen Traum umzuschreiben. Wir sind jetzt, wir schreiben jetzt ein Drehbuch. Давай попробуем теперь это все переписать. Напишем сейчас сценарий. Und Sie dürfen jetzt sehr kreativ sein, wir beide dürfen jetzt sehr kreativ sein. Сейчас попробуем быть очень креативными, обоим попробуем. Und erstmal würde ich sagen, Sie erzählen mir so ein bisschen, wie man es umschreiben kann. Ich lasse Sie erzählen. Сначала вы рассказываете, как это можно переписать по-другому, я позволяю вам рассказать. Und ich schreite nur ein, wenn ich das Gefühl habe, dass das, was Sie erzählen, immer noch beängstigend sein könnte. Я буду подключаться в те моменты, когда вот то, что вы будете предлагать, будет, я буду подозревать, что это будет вас еще немного пугать. Das heißt, Ihr Auftrag ist heute, ein Drehbuch zu schreiben für Ihren Traum, das neutral ist oder lustig. И для нас задание написать сценарий, который может быть либо нейтральным в конце, либо веселым. Und das soll ein bisschen wie so ein Hollywood-Film enden. И, возможно, должен заканчиваться как голливудский фильм. Проблема в том, что самого сна я не помню. Aber so, wenn ich es richtig verstanden habe, träumen Sie ja, dass da eine Figur ist im Raum. Но насколько я правильно я вас поняла, вам снится, что в комнате фигура. Опять-таки ощущение, что она есть. Ja, mach nichts. Das ist ничего. Einfach umschlagen. Просто переписать. Es ist ja nicht jede Figur, die in Ihrem Schlafzimmer steht, beängstigend. Не каждая фигура, которая может стоять в вашей спальне, она будет страшна. Stellen Sie sich vor, da steht Ihre Tochter. Представьте, например, что ты... Oder Brad Pitt. Или Brad Pitt. Irgendjemand. Also ich meine, es gibt Personen, die dürfen da stehen. Dort кто-нибудь. Есть люди, которым можно там стоять. Und deswegen können wir das jetzt um. Es ist ein Traum. Sie dürfen alle neben sich stehen, dass sie durchgehen. Можно поставить любого, кого вы хотите. Я думаю, что Брэд Питт не стал бы меня душить. Also, ich denke, ah, dann nehmen wir doch Brad Pitt. dann stellen Sie sich, dann können wir das ja so umschreiben. Sie liegen in Ihrem Bett. Was haben Sie denn an? В чем вы одеты в кроватке своей? Wenn es Brad Pitt ist. Если это всегда быть одета, как для Брэда Питта. Wir machen das in Ihrem Kopf. Und es ist auch immer gut, wenn man es wirklich noch auf der Verhaltensebene machen kann. Das heißt, Sie liegen in Ihrem Bett, in Ihrem schönsten Nachthemd. Und stellen sich vor, dass da Brad Pitt ankommt. И представляете, что заходит Брэд Питт. Und sagt er dann was zu ihm? И что там вам говорит? Точно.
Der muss nicht sein. Aber sehen Sie, wie Sie jetzt schon, eine ganz andere Emotion und Stimmung haben. Давайте, ну вот не обязательно что-то говорить, но посмотрите, какую совершенно другую эмоцию мы разбили и настроение. Der kann auch einfach nur da stehen. Он может просто там стоять. Und wenn er da steht und er will vielleicht Sie gerade zum Kaffee einladen. И он, например, там стоит, и он может, он хочет вас пригласить, например, в кафе. Warum Sie auch ist das für Sie? Нормально не просыпаться в 3 часа ночи. Das können wir jetzt erstmal nicht beeinflussen. Aber das ist vielleicht was anderes. Wir machen jetzt, schreiben jetzt erstmal den Albtraum auf. Возможно, мы это сначала не сможем это изменить вот эти 3 часа, но мы попробуем сначала переписать сценарий. Ja? Okay. So wie ich das gerade beschrieben habe, ist das für Sie eine Möglichkeit? Ist das ein Drehbuch, das Sie sich erstmal so vorstellen können? Вот так как я это сейчас описала, это для вас сценарий, так может быть, возможно. Ja? Dann würde ich Sie bitten, die Augen zu schließen. Ну и тогда я попрошу, если да, попрошу вас закрыть глаза. Dann stellen Sie sich vor, wie Sie im Bett liegen. Тогда представляете, как вы лежите в кровати. Stellen Sie sich Ihr Schlafzimmer vor. Представляете вашу спальню. Sie liegen da, Sie haben Ihr schönstes Nachthemd an. И вы там лежите в своей самой прекрасной ночнушке. Sind zugedeckt und dann sehen Sie von hinten Brad Pitt kommen. И вы так вот укрыты одеялком, и вот видите, как подходит сзади вас, выходит Брэд Питт. Wie schaut er denn aus? Der hat ja ganz unterschiedliche Frisuren. И как же он выглядит? Он, как правило, у него разные всякие прически. Dann nehmen wir mal die aktuelle Frisur. Ich glaube, der hat ganz kurze Haare. Давайте возьмем вот актуальный его вид, у него короткие волосы сейчас. Okay. Der kommt auf Sie zu und Sie sehen gerade, wie er so die Hand vorstreckt und Ihnen sagen will, lass uns einen Kaffee trinken. Ja. И представьте, как он подходит к вам, протягивает вам руки и говорит, вот пойдемте выпьем кофе. Und dann machen Sie auf. И тогда просто. Und jetzt können Sie auch. И теперь можете открыть глаз. Schade. Genau. Ja. Und dann, jetzt ist, Sie haben es sehr gut gemacht. Ich kann schon sprechen. Und jetzt würde ich Sie bitten, dass Sie sich dieses Drehbuch jeden Tag einmal vorstellen. Und Sie führen so eine Art Tagebuch. Was passiert jetzt mit Ihrem Albtraum? И тогда вы будете вести дневничок, в котором вы запишете, что же произошло с вашим кошмаром. Und das nehmen Sie zur nächsten Sitzung mit und wir sprechen Sie darüber. И вы возьмете на следующую консультацию, мы об этом поговорим. Dankeschön.